Willkommen zusammen im Zentrum auf der Plattform J. Wir haben eine Premiere heute. Ein Geburtstagskind ist mein Gast. Dominique Bühler, willkommen. Merci vielmals. Und Happy Birthday. Danke vielmals. Coco Chanel hat ja mal gesagt, wenn eine Frau 39 ist, wird sie nie mehr älter. Wir können es so stehen, weil 39 bist du mal gewesen. Und ja, das bin ich gewesen, genau. Das bleibt jetzt für eine Ewigkeit. Also, das klingt gut, ja. Ja. Im Sinne von Coco Chanel alles Gute zum x. oder zweiten 39. Geburtstag. Ja, merci vielmals. Ich mache jetzt gerade einen kleinen Marathon durch, mit meinem Amt, das jetzt kommt, und jetzt eben noch den Geburtstag, den ich auch feiern darf. Eben, das Wiegenfest und nächste Woche das nächste Fest. Du wirst höchste Bernerin, Grossratspräsidentin. Also du wirst das Parlament präsidieren am nächsten Woche, oder? Wenn man gewählt wird, am 3. Juni. Montag, ja, genau. 3. Juni wirst gewählt, aber gefestet wird erst am 6. Juni, ist das richtig? Ja. Also ein bisschen Vorbereitung. Ja, das hat man extra so gemacht, dass nicht der 3. Juni so überladen ist. Dann hat man dann noch das Wochenende, um sich wieder zu erholen. Du legst ja eine steile Karriere her. Du bist zuerst im Könizer Parlament gewesen, du wohnst in Köniz und bist dann vor 3 Jahren Grossrätin geworden und eigentlich direkt zweite Vizepräsidentin vom Rat. Das ist ja nicht üblich. Ja, ich würde es vielleicht so sagen, historisch ist es nicht üblich, aber es gibt ein